Nachts am Kamin. Es ist eine ruhige Nacht. Draußen liegt die Welt still unter einem dunklen Himmel und nur der schwache Schein des Mondes fällt durch die Zweige der alten Bäume. Der Wind ist kaum zu hören. Ab und zu bewegt sich ein Blatt, als würde die Nacht selbst langsam atmen. Drinnen jedoch ist es warm. In einem alten steinernen Kamin brennt ein Feuer, dessen Flammen leise und ruhig tanzen. Sie bewegen sich langsam über das Holz, das im Kamin liegt, und jedes Mal, wenn ein Stück Holz nachgibt, hört man ein sanftes Knistern. Dieses Knistern ist eines der wenigen Geräusche in dieser Nacht. Es ist kein lautes Geräusch, eher ein leises, beruhigendes Geräusch, das sich mit der Stille des Hauses verbindet. Die warmen Flammen werfen ein warmes Licht an die Wände. Das Licht bewegt sich sanft, so als würde es langsam über die alten Holzbalken gleiten. Die Schatten wandern über die Decke und verschwinden wieder, nur um kurz darauf an einer anderen Stelle erneut zu erscheinen. Es ist ein Licht, das nicht blendet. Es ist ein ruhiges Licht, das Licht eines Feuers, das schon viele Nächte gesehen hat. Vor dem Kamin steht ein alter Sessel. Der Stoff ist weich geworden über die Jahre und das Holz der Armlehnen glänzt leicht im Schein der Flammen. Neben den Sessel liegt eine dicke Decke, warm und schwer, genau richtig für eine lange Nacht. Man könnte sich jetzt einfach dorthin setzen, die Decke über die Schultern legen und dem Feuer zusehen. Denn Feuer hat eine seltsame Eigenschaft. Wenn man lange genug in die Flammen schaut, scheint die Zeit langsamer zu werden. Gedanken werden ruhiger und die Geräusche der Welt treten langsam in den Hintergrund. Vielleicht kennst du dieses Gefühl, wenn ein Raum warm ist, das Licht weich ist und draußen die Nacht still über das Land zieht. Dann gibt es nichts mehr, was dringend erledigen werden muss. Keine Wege, die noch gegangen werden müssen. Keine Stimmen, die etwas verlangen. Nur diese ruhige Nacht und das leise Feuer im Kamin. Das Holz im Feuer ist alt und trocken. Man kann hören, wie sich die Hitze langsam durch das Holz arbeitet. Manchmal gibt es ein leises Knacken, wenn eine kleine Stelle nachgibt. Dann fliegt ein winziger Funke nach oben, bevor er im Schornstein verschwindet. Der Rest des Hauses liegt im Dunkeln. Nur dieser eine Raum ist vom warmen Licht erfüllt. Vielleicht steht irgendwo eine alte Uhr, die langsam tickt. Vielleicht
hört man draußen in der Ferne ein Nachtvogel. Doch selbst diese Geräusche wirken gedämpft, als würden sie respektvoll zum Abstand dieser ruhigen Atmosphäre halten. Der Sessel vor dem Kamin lädt dazu ein, sich einfach niederzulassen, die Decke über die Beine zu ziehen und den Blick in die Flammen zu richten. Denn Flammen erzählen ihre ganz eigene Geschichte. Keine Geschichten mit lauten Stimmen oder schnellen Ereignissen, sondern Geschichten aus Bewegung und Licht. Wenn man genau hinsieht, kann man in den Flammen Formen erkennen. Manchmal sieht eine Flamme aus wie ein kleiner Tanz, manchmal wie ein langsamer Strom aus goldenem Licht und manchmal sieht es fast so aus, als würde das Feuer selbst ruhig atmen, langsam, gleichmäßig, so wie die Nacht selbst. Die Wärme des Kamins breitet sich langsam im Raum aus. Sie kriecht über den Boden, steigt an den Wänden empor und legt sich schließlich wie eine unsichtbare Decke über den ganzen Raum. Es ist die Art von Wärme, die nicht drängt. Sie ist einfach da, still, beständig. Und während draußen die Nacht weiter über die Wälder und Felder zieht, bleibt dieser kleine Raum ein Ort der Ruhe. Ein Ort, an dem nichts anderes zählt als das leise Knistern des Feuers. Vielleicht bemerkst du jetzt, wie angenehm diese Ruhe ist, wie leicht es fällt, einfach nur zuzuhören, dem Feuer, der Nacht und den Gedanken, die langsam leiser werden. Und genau dafür sind solche Nächte gemacht. Für Ruhe, für Wärme und für das sanfte Gefühl, dass alles für einen Moment langsamer wird. Das Feuer im Kamin brennt weiter, ruhig, geduldig, und mit jedem leisen Knistern scheint die Nacht noch ein wenig tiefer zu werden. Das Feuer im Kamin brennt nun schon eine ganze Weile. Die Flammen sind etwas ruhiger geworden, doch sie bewegen sich weiterhin langsam über das Holz. Manchmal wächst eine Flamme kurz höher, bevor sie sich wieder sanft zurückzieht. Das Licht im Raum verändert sich ständig ein wenig. Nicht stark, nur gerade genug, dass die Schatten über die Wände wandern, als würden sie sich langsam durch den Raum bewegen. Es ist ein Licht, das nicht stört, ein Licht, das beruhigt. Wenn man lange genug davor sitzt, beginnt man zu merken, wie angenehm diese gleichmäßige Bewegung ist. Das Feuer eilt nicht, es hat keine Hast, es brennt einfach in seinen eigenen Rhythmus. Und genau dieser Rhythmus scheint sich langsam auf den ganzen Raum
zu übertragen. Die Luft ist warm, angenehm warm, nicht zu heiß, sondern genau so, dass man sich einfach zurücklehnen kann. Vielleicht hörst du jetzt wieder dieses kleine Knistern, ein leises Geräusch, als würde das Holz im Kamin eine Geschichte erzählen. Manchmal ist es nur ein kurzes Knacken, manchmal ein längeres, sanftes Geräusch, wenn eine kleine Stelle im Holz nachgibt. Dann bewegen sich die Flammen wieder ein wenig stärker, doch schon wenige Augenblicke später wird alles wieder ruhig. Die Nacht draußen ist inzwischen tiefer geworden. Der Mond ist ein Stück weiter über den Himmel gewandert. Sein Licht fällt durch das Fenster und mischt sich mit dem warmen Schein des Feuers. Draußen liegt der Garten still. Die Bäume stehen ruhig in der Nacht und manchmal bewegt ein leichter Wind die Zweige ein wenig. Doch selbst dieser Wind wird langsam, als hätte auch er beschlossen, heute Nacht nicht zu überstürzen. Vielleicht hörst du jetzt in der Ferne ein ganz leises Geräusch, ein Nachtvogel oder ein Tier, das durch das Gras läuft. Doch diese Geräusche sind so leise, dass sie die Ruhe nicht stören. Sie gehören einfach zu dieser Nacht, genau wie das Feuer. Und während das Feuer brennt, scheint der Raum immer gemütlicher zu werden. Der Sessel vor dem Kamin wirkt noch einladender. Die Decke liegt weich über den Armlehnen. Und wenn man sich dort hineinsetzt, fühlt es sich an, als würde der Raum einen langsam umarmen. Die Wärme des Feuers erreicht nun auch die Füße. Und vielleicht merkst du, wie angenehm dieses Gefühl ist. Es ist die Art von Wärme, die den Körper langsam entspannen lässt. Die Schultern sinken ein wenig. Die Gedanken werden langsamer. Und der Blick wandert ganz von selbst zurück zu den Flammen. Denn das Feuer zieht den Blick an, nicht weil es laut ist, sondern weil es sich so ruhig bewegt. Die Flammen steigen langsam nach oben, dann verschwinden sie wieder. Und gleich danach entstehen neue, immer wieder, ganz ohne Eile. Es ist fast so, als würde das Feuer selbst eine Geschichte erzählen, eine Geschichte ohne Worte, eine Geschichte aus Licht und Wärme. Wenn man lange genug hinsieht, kann man fast vergessen, wie spät es eigentlich ist. Denn die Nacht scheint hier drinnen still zu stehen. Die Uhr mag irgendwo im Haus weiterlaufen, doch in diesem Raum zählt sie kaum. Hier zählt,
nur das leise Knistern, die sanfte Wärme und die ruhige Bewegung der Flammen. Vielleicht erinnerst du dich an andere Abende am Kamin, an Wintertage, an denen draußen Schnee fiel, oder an ruhige Herbstnächte, in denen der Wind durch die Bäume zog. Solche Erinnerungen kommen oft ganz von selbst, wenn man ein Feuer beobachtet, denn ein Kaminfeuer gehört zu den ältesten Formen von Ruhe, die Menschen kennen. Schon vor sehr langer Zeit saßen Menschen abends am Feuer. Sie hörten das Knistern des Holzes. Sie sahen die Flammen und sie ließen den Tag langsam hinter sich. Genauso wie jetzt. Der Raum ist ruhig. Das Feuer brennt gleichmäßig. Und die Nacht draußen scheint still über die Welt zu wachen. Vielleicht bemerkst du jetzt, wie angenehm es ist, einfach nur zuzuhören, dem Feuer, der Stille und den Gedanken, die immer ruhiger werden. Denn je länger diese Nacht dauert, desto stiller scheint alles zu werden. Selbst die Flammen bewegen sich nun etwas langsamer. Das Holz im Kamin ist inzwischen dunkler geworden. Einige Stücke sind bereits zu glühender Kohle geworden. Diese Kohlen leuchten in einem tiefen, warmen Rot. Sie strahlen eine sanfte Wärme aus. Und wenn eine kleine Flamme darüber hinwegzieht, leuchtet sie kurz heller auf. Dann kehrt wieder Ruhe ein. Das Feuer hat nun seinen ruhigsten Moment erreicht. Nicht mehr hoch und lebendig wie am Anfang, sondern ruhig, beständig, fast so, als würde es langsam zur Ruhe kommen. Und genau in dieser Ruhe liegt eine besondere Atmosphäre. Denn wenn ein Feuer ruhig brennt, wird auch der Raum noch stiller. Die Wärme bleibt, das Licht bleibt, doch alles wirkt langsamer, sanfter, und während draußen die Nacht weiter über Wälder, Felder und Berge zieht, bleibt dieser kleine Raum ein Ort der Geborgenheit, ein Ort, an dem nichts drängt, ein Ort, an dem die Zeit sich ausruhen darf. Das Feuer knistert leise weiter und mit jedem kleinen Geräusch scheint die Nacht noch ein wenig tiefer zu werden. Die Nacht ist nun tief geworden. Draußen liegt die Welt still unter dem dunklen Himmel und nur wenige Geräusche erinnern daran, dass irgendwo noch Leben unterwegs ist. Vielleicht bewegt sich ein Tier durch das Gras, vielleicht raschelt irgendwo ein Blatt im Wind. Doch hier in diesem Raum vor dem Kamin scheint alles in einer eigenen Ruhe zu liegen. Das Feuer brennt nun langsamer als zuvor. Es flackert kaum noch.
Stattdessen liegt ein ruhiger, warmer Schein über den Wänden und Gedanken, die vielleicht noch aktiv waren, werden stiller. Das Feuer hilft dabei. Ein kurzes Knistern, ein sanftes Knacken und danach kehrt sofort wieder Ruhe ein. Die Nacht, in der alles genauso ist, wie es sein soll. Die Wärme, die Stille, das leise Licht und das Gefühl, dass die Welt draußen ruhig weiterzieht, während dieser kleine Raum ein Ort der Ruhe bleibt. Vielleicht bemerkst du jetzt, wie angenehm es ist, einfach hier zu sein, nichts zu tun, nur zuzuhören. Denn manchmal braucht es nicht mehr als ein Feuer, eine ruhige Nacht und ein wenig Zeit, damit alles wieder still wird. Und während die Welt weiter unter dem Sternenhimmel schläft, bleibt dieser Raum ein Ort der Geborgenheit, ein Ort, an dem das Feuer seine letzte Wärme schenkt, ein Ort, an dem die Nacht still über alles wacht, das letzte leise Knistern der Glut ist zu hören. Dann wird es wieder ganz ruhig und diese Ruhe begleitet dich langsam weiter in die Nacht.